Haben Sie sich jemals gefragt, wie schmal der Grat zwischen Leben und Tod sein kann? Unter der ruhigen Oberfläche des Mara-Flusses wartet ein Nilkrokodil auf den perfekten Angriff. Doch diesmal ist seine Beute ein Kappbüffel. Wird dies eine Mahlzeit sein oder der gefährlichste Fehler eines uralten Raubtiers? Krokodil gegen Kappbüffel. Wer ist wirklich stärker? Das Licht des frühen Morgens breitet sich langsam über die endlosen goldenen Graslandschaften aus und taucht die Savanne in einen warmen, honigfarbenen Schein. Im Herzen dieses weiten Landes schlängelt sich der Mara-Fluss wie eine tiefblaue Lebensader. Für die unzähligen Tiere der Ebenen ist er mehr als nur eine Wasserquelle. Er ist das Herzstück eines ganzen Ökosystems. Alles Leben scheint an diesem Fluss zusammenzulaufen. Doch in der Natur gilt, wo Leben ist, sind Raubtiere nie weit entfernt. Unter dem trüben Wasser des Mara-Flusses liegt eine andere Welt. Still, kalt und geduldig. Dort herrscht seit Millionen von Jahren ein Wesen über diese Gewässer: das Nilkrokodil. Dieses uralte Reptil hat sich seit dem Zeitalter der Dinosaurier kaum verändert. Mehr als 200 Millionen Jahre Evolution haben seinen Körper in eine nahezu perfekte Jagdmaschine verwandelt. Sein langer, flacher Körper ermöglicht es ihm, fast ohne sichtbare Bewegung durch das Wasser zu gleiten. Seine dicke Haut, mit harten Schuppen bedeckt, wirkt wie eine natürliche Rüstung und schützt seinen Körper in brutalen Kämpfen ums Überleben. Doch die furchterregendste Waffe des Krokodils sind seine massiven Kiefer. Wenn sie zuschnappen, kann die Beißkraft bis zu 5000 Pfund pro Quadratzoll erreichen, einer der stärksten Bisse im Tierreich. Ein einziger gut platzierter Biss kann eine Jagd augenblicklich beenden. Doch Kraft ist nicht der einzige Vorteil dieses uralten Raubtiers. Über den gesamten Körper des Krokodils verteilt sind äußerst empfindliche Druckrezeptoren. Sie können selbst die geringsten Vibrationen im Wasser wahrnehmen, vom kleinen Plätschern eines Hufs bis zur kaum wahrnehmbaren Bewegung einer Beute. Selbst wenn das Wasser so trüb ist, dass nichts zu sehen ist, weiß das Krokodil dennoch genau, wo sich sein Ziel befindet.
Und so muss es sich nicht beeilen. Es muss nur warten. Denn am Mara-Fluss ist der geduldigste Jäger oft der gefährlichste. Während die Sonne langsam höher über die Savanne steigt, weicht die Stille des Morgens allmählich lebhafteren Bewegungen. Vom fernen Horizont nähert sich langsam eine riesige Staubwolke. Es ist die große Gnu-Wanderung. Hunderttausende Tiere bewegen sich wie ein lebender Fluss, der über die Savanne fließt. Doch bevor sie sichereres Land erreichen, müssen sie eine gefährliche Herausforderung bewältigen. Den Mara-Fluss. Am Flussufer hält die gesamte Herde an. Die Gnus drängen sich dicht an der Wasserkante, doch keines wagt es, als erstes hineinzutreten. Der Instinkt sagt ihnen, dass etwas unter der Wasseroberfläche nicht stimmt. Dann springt plötzlich ein Tier in den Fluss und eine Kettenreaktion setzt ein. Innerhalb von Sekunden stürzen sich Hunderte von Gnus ins Wasser. Wasser spritzt überall. Der ganze Fluss versinkt plötzlich im Chaos. Unter der trüben Oberfläche beginnt sich ein riesiges Nilkrokodil zu bewegen. Im Nu explodiert das Wasser. Enorme Kiefer brechen über die Oberfläche und schließen sich fest um den Hals eines unglücklichen Gnus. In nur wenigen Sekunden ist der Kampf vorbei. Der Rest der Herde schwimmt panisch weiter über den Fluss. Unter Wasser hat das uralte Raubtier seine Beute erlegt. Am Mara-Fluss ist jede Migrationssaison nicht nur eine Überlebensreise für die großen Herden. Es ist auch die Jagdsaison für die unter Wasser lauernden Raubtiere. Hoch am Himmel beginnen sich langsame Kreise abzuzeichnen. Es sind Geier. Mit ihren langen Flügeln und ihrem außergewöhnlichen Sehvermögen können sie Kadaver aus Dutzenden von Kilometern Entfernung entdecken. Wenn einer auf dem Boden landet, folgen andere schnell.
In diesem rauen Ökosystem spielen Geier die Rolle der stillen Reinigungskräfte der Natur. Sie entfernen Kadaver, bevor diese zu einer gefährlichen Krankheitsquelle werden können. Nicht weit entfernt sind kleine Stare auf dem Rücken großer Weidetiere damit beschäftigt, nach Nahrung zu suchen. Sie picken Parasiten von der Haut von Büffeln, Antilopen und Giraffen. Im Gegenzug fungieren diese kleinen Vögel auch als Wächter. Sobald sie ein Raubtier entdecken, können ihre Alarmrufe die gesamte Herde inblendlich in Alarmbereitschaft versetzen. In der ostafrikanischen Savanne ist jedes Lebewesen in einem empfindlichen Netz des Überlebens miteinander verbunden. Auf einer grasbewachsenen Ebene nahe dem Flussufer nähert sich langsam eine Herde massiger Tiere. Es sind Kappbüffel, eine der imposantesten Arten der afrikanischen Savanne. Ihre riesigen Körper bewegen sich wie eine einheitliche Masse. Ein ausgewachsenes Männchen kann fast 900 bis 1000 Kilogramm wiegen, mit breiten Schultern und dicken Muskeln, die sich unter der dunklen Haut abzeichnen. Auf ihren Köpfen finden sich die markantesten Waffen des afrikanischen Büffels, ein paar massiver, gebogener Hörner. Bei ausgewachsenen Männchen verschmelzen die Hornansätze zu einem dicken, knöchernen Schild, dem sogenannten Boss, einer natürlichen Panzerplatte, hart wie Stahl. Diese Hornstruktur dient nicht nur dem Kampf gegen Raubtiere, sondern auch der Konfrontation mit anderen Männchen in Dominanzkämpfen. Doch die wahre Stärke des Kappbüffels liegt nicht nur in seiner Größe, sie liegt in der Einheit der Herde. Eine Büffelherde kann aus Dutzenden, ja sogar Hunderten von Tieren bestehen. Wenn Gefahr droht, versammeln sie sich oft zu einem Kreis, stellen die Kälber in die Mitte und richten ihre Hörner nach außen. Diese Verteidigungsstrategie lässt selbst erfahrene Raubtiere wie Löwen zweimal überlegen. Kappbüffel sind auch für ihr Gedächtnis und ihr unberechenbares Temperament bekannt. Wird ein Mitglied der Herde angegriffen, kann die gesamte Herde umkehren und das Raubtier stundenlang verfolgen. Aus diesem Grund erhalten Kappbüffel in der wilden Welt Afrikas von Biologen oft einen furchteinflößenden Spitznamen: Black Death, der schwarze Tod der Savanne. Doch heute steht diese Herde keinem Raubtier an Land gegenüber. Nach einer langen Reise bewegen sie sich auf den Mara-Fluss zu, um zu trinken.
Die Herde hält am Ufer an. Nach einer langen Reise unter der sengenden Sonne der Savanne ist der Mara-Fluss der einzige Ort, an dem sie ihren Durst stillen können. Die größeren Büffel stehen in Gruppen beieinander, während einige Kälber vorsichtig auf den weichen Schlamm treten. Die Luft scheint ungewöhnlich still, doch unter dem trüben Wasser hat sich ein Raubtier in Bewegung gesetzt. Das massive Nilkrokodil gleitet am Flussbett entlang. Sein langer Körper gleitet fast bewegungslos durch den Schlamm. Ein Büffel steht etwas abseits der Herde. Die Entfernung wird immer geringer. Dann, in einem Bruchteil einer Sekunde, explodiert das Wasser. Doch der Büffel gibt nicht auf. Am Ende verliert das Krokodil seinen Vorteil und der Kappenbüffel geht als Sieger hervor. Der Büffel, der gerade den Krokodilkiefern entkommen ist, kehrt leise zur Herde zurück. Seine Schritte sind noch schwer, aber er hat überlebt. Unter Wasser verschwindet der uralte Raubtier in der tieferen Strömung. Doch dieser Fluss gehört nicht allein den Krokodilen. Aus der Ferne beginnt sich die Wasseroberfläche zu kräuseln. Ein massiver Körper erhebt sich aus dem Fluss. Es ist ein Nilpferd. Auf den ersten Blick wirken sie langsam und sanftmütig. Tagsüber verbringen sie die meiste Zeit unter Wasser, um der Hitze der Savanne zu entkommen. Aber lassen Sie sich von diesem Anschein nicht täuschen. Flusspferde gehören zu den gefährlichsten Tieren Afrikas. Ein erwachsenes Flusspferd kann zwischen 1500 und 2000 Kilo wiegen und verfügt über ein massives Maul, das sich fast 150 Grad weit öffnen lässt. Darin befinden sich Stoßzähne, die bis zu 50 Zentimeter lang werden können und schwere Verletzungen verursachen können. Was Flusspferde besonders gefährlich macht, ist ihr starker Revierinstinkt. Die Flussabschnitte, die sie besetzen, stehen fast vollständig unter ihrer Kontrolle.
Jedes Lebewesen, das in ihr Revier eindringt, sei es ein Krokodil, eine Antilope oder sogar ein Boot mit Menschen an Bord, kann angegriffen werden. Selbst große Nilkrokodile halten meist Abstand, wenn ein ausgewachsenes Nilpferd auftaucht. In der Welt des Mara-Flusses hat jede Art ihren eigenen Platz. Und das Nilpferd ist einer der stillen Herrscher dieser Gewässer. Während die Sonne am Horizont versinkt, breitet sich ein gold-orangefarbenes Licht über die Savanne aus. Der Mara-Fluss wird wieder friedlich. Tierherden setzen ihre Wanderungen fort. Vögel kreisen über dem weiten Himmel. Und unter Wasser warten Raubtiere still auf die nächste Gelegenheit. In der afrikanischen Savanne ist jeder Tag eine Geschichte des Überlebens. Manche Jagden sind erfolgreich. Manche Beutetiere entkommen dem Tod um Haaresbreite. Und manchmal, wie heute bei dem Büffel am Flussufer, kann der Überlebenswille den Ausgang eines Kampfes verändern. Das ist das Gesetz der Natur. Es gibt keine Grausamkeit und es gibt keine Gnade. Es gibt nur Anpassung und den Willen zu leben. Während die Dunkelheit langsam über die afrikanische Savanne hereinbricht, beginnt die Temperatur zu sinken. Doch die Unerbittlichkeit dieses Landes hat sich nie wirklich gemildert. Dies ist ein Land der Extreme. Tagsüber kann die sengende Hitze die Erde aufbrechen und jedes Lebewesen in einen Wettlauf um Wasser treiben. Doch wenn die Nacht hereinbricht, dringt die Kälte durch jeden Grashalm und zwingt die Schwachen, sich zusammenzukauern und durchzuhalten. Hier gibt es so etwas wie absolute Sicherheit nicht. Jeder Tropfen Wasser, jedes Grasbüschel, jeder Schattenfleck ist eine kostbare Ressource und zugleich der Grund für unerbittliche Kämpfe. Der Mara-Fluss, der wie eine Quelle des Lebens erscheint, ist in Wirklichkeit ein unsichtbares Schlachtfeld. An seinen Ufern verfolgen Herden von Büffeln, Antilopen, Elefanten und Giraffen dasselbe Ziel: das Überleben. Doch unter der Oberfläche warten Raubtiere wie Krokodile geduldig, wie uralte Geister, die das Spiel nie verlassen haben. Etwas weiter entfernt, in tiefen und stillen Gewässern, bewachen Flusspferde ihr Revier wie stille Könige. Sie müssen nicht jagen, doch sie können über das Schicksal jedes Eindringlings entscheiden.
Am Himmel kreisen die Geier unaufhörlich weiter. Sie jagen nicht, und doch sind sie ein wesentlicher Teil des Kreislaufs des Lebens. Sie verwandeln Enden in Anfänge für neue Zyklen. Und unter der Erde wächst jedes Grashalm weiter und ernährt Millionen von Pflanzenfressern, die ersten Glieder in dieser riesigen Kette des Überlebens. Alles ist miteinander verbunden, so eng, dass selbst die kleinste Veränderung das gesamte Ökosystem erschüttern kann. Afrika ist nicht nur ein Ort der Jagd. Es ist ein Ort, an dem jedes Lebewesen jeden Tag eine Entscheidung treffen muss. Vorwärts gehen oder zurückbleiben. Es gibt keine absolute Stärke, nur diejenigen, die sich besser anpassen, in jedem Augenblick. Und vielleicht ist es genau diese Härte, die die ursprünglichste Schönheit der Natur hervorbringt. Eine Schönheit, die nicht perfekt ist, sondern brutal real. Geschichten wie diese spielen sich jeden Tag auf unserem Planeten ab, an wilden Orten, an denen die Natur noch ihren ursprünglichen Rhythmus bewahrt. Lasst uns also die Natur schätzen und schützen. Denn in ihr gibt es nicht nur Tiere, sondern auch die größten Überlebensgeschichten der Erde. Und wenn ihr die Wunder der Wildnis weiter erkunden möchtet, abonniert den Kanal und aktiviert die Benachrichtigungen, damit ihr die nächsten Reisen nicht verpasst. Wir sehen uns wieder beim nächsten Abenteuer in der Welt der Natur. Willkommen in der Welt der Stahlkiefer und tödlichen Bisse, in der kaltblütige Killer seit dem Zeitalter der Dinosaurier bis heute herrschen. Kaltblütige Killer, die gefährlichsten Krokodile der Welt. In der Dunkelheit gewundener Flüsse und wilder Sümpfe tauchen Augenpaare lautlos aus dem Wasser auf. Kein Geräusch, keine Warnung, nur ein Moment der Unachtsamkeit und der Tod schlägt von unten zu. Krokodil, uralte Kreaturen, die Hunderte von Millionen Jahren der Veränderungen auf der Erde überlebt haben.
Von Afrika bis Südamerika, von den Dschungeln Südostasiens bis zu den Wüsten Australiens setzen die gefährlichsten Krokodile ihre stille Jagd fort. Sie verkörpern Geduld, Schnelligkeit und rohe Kraft. Die Sonne brennt auf die Serengeti-Ebene. Unter dem trüben Wasser des Mara-Flusses liegt eine massive Gestalt regungslos zwischen Algen und Wassergräsern. Nur seine Augen ragen aus dem Wasser und beobachten. Es ist das Nilkrokodil, Crocodilus niloticus, ein Lebewesen, das seit der Kreidezeit, seit der Zeit der Dinosaurier überlebt hat. Dieses Krokodil ist über 5 Meter lang und wiegt fast 700 Kilogramm. Sein Ober- und Unterkiefer passen wie eine Stahlzange zusammen und haben eine Beißkraft von bis zu 5000 PSI, die stärkste aller heute lebenden Reptilien. Es muss nicht schnell sein, nur präzise. Auf der anderen Seite des Flusses hallt das Brüllen tausender Gnus wider. Die Migrationssaison hat begonnen. Sie drängen sich zum Fluss, der einzigen Wasserquelle, die während der Trockenzeit übrig geblieben ist. Keiner von ihnen ahnt, dass der Tod auf sie wartet. Als die Herde Gnus ins Wasser springt, spritzt Schlamm und Wasser überall hin. Das ist der Moment, in dem das Krokodil zuschlägt. Die Wasseroberfläche kehrt zu einer unheimlichen Ruhe zurück. Nur ein paar Wellen und eine schwache Blutspur bleiben zurück, die langsam mit der Strömung verschwinden. Das Gnu verschwindet, als hätte es nie existiert. Als die Sonne über dem Horizont der Serengeti erwand, versank das Krokodil wieder in der Dunkelheit, still und unsichtbar. Es kehrte zu seinem bewegungslosen Zustand zurück, wie ein Stück altes Holz, bereit für seinen nächsten Hinterhalt. Für Nilkrokodile ist Zeit eine Waffe. In einer Welt, in der die Langsamen oft unterliegen, sind sie die Ausnahme. Ein Killer, der von Geduld und Rücksichtslosigkeit lebt.
In den Feuchtgebieten im Süden Kambodschas, wo Mangrovenwälder mit schlammigen Ebenen verwoben sind, gibt es noch eine althergebrachte, stille, seltene, aber geheimnisvolle Krokodilart. Das siamesische Krokodil, Crocodilus siamensis. Im Gegensatz zu seinem riesigen Verwandten ist das siamesische Krokodil kleiner und wird selten länger als 3 Meter. Seine Beißkraft übersteigt jedoch 2000 PSI, genug, um jede Beute im Sumpf zu erlegen. Klare Augen, eine kurze Schnauze und dunkle Schuppen entlang des Rückens sind seine charakteristischen Merkmale. Einst in ganz Südostasien verbreitet, gibt es siamesische Krokodile heute nur noch in vereinzelten Populationen in freier Wildbahn. Es sind jedoch die Menschen in Kambodscha, insbesondere die Gemeinden rund um den Tonle Sap-See, die einen Funken Hoffnung für diese Art am Leben erhalten haben. Für sie sind Krokodile nicht nur eine Lebensgrundlage, sondern auch ein heiliges Tier. Einige Familien halten noch immer reinrassige Krokodile in Teichen und betrachten sie als Teil der Seele des Landes. Kürzlich haben Naturschutzorganisationen wie Fauna und Flora International in Zusammenarbeit mit lokalen Behörden reinrassige Krokodile wieder in die Wildnis entlassen, sie per GPS verfolgt und Sumpfwächter ausgebildet. Einwohner, die einst vom Wald lebten und nun zurückkehren, um ihn zu schützen. Siamesische Krokodile sind keine Bedrohung mehr. Für Kambodscha symbolisieren sie das Gleichgewicht zwischen Mensch und Natur, zwischen der Vergangenheit und der letzten Chance, vergangene Fehler zu korrigieren. In den trockenen Gebieten des Northern Territory, wo sich der Roper River durch dichte Eukalyptuswälder schlängelt, lauert ein kleines, aber gefährliches Krokodil im Schatten, das australische Süßwasserkrokodil Crocodilus johnstoni. Im Vergleich zu den wilden Salzwasserkrokodilen derselben Region wirkt diese Art eher unscheinbar. Sie erreicht eine maximale Länge von etwa 3 Metern, hat eine schmale Schnauze, einen schlanken Körper und ist sehr beweglich. Aber lassen Sie sich nicht von seinem Aussehen täuschen. Es ist ein gerissenes Raubtier, das von Präzision und Überraschung lebt. Im Gegensatz zu vielen anderen Krokodilarten, die hauptsächlich im Wasser leben, können Süßwasserkrokodile ihre Beute in Ufernähe verfolgen, sogar von Felsen oder Büschen aus, da sie stundenlang regungslos wie ein Stück Treibholz verharren können. Als die Dämmerung über den Roper River hereinbrach, verließen die Flughunde ihre Schlafplätze und flogen in Schwärmen, die den Himmel über dem Wasser verdunkelten. Unter der ruhigen Oberfläche des Flusses weiteten sich die Augen des Krokodils und es beobachtete still. Es kannte ihre Flugbahn und wusste genau, wann es angreifen musste. Als eine Fledermaus nah an die Wasseroberfläche flog, um zu trinken, schoss das Krokodil wie ein Speer aus dem Fluss hervor. Ein schneller, entschlossener Biss, kein Geräusch,
kein Zögern. Die Fledermaus verschwindet in den Wellen und hinterlässt nur ein paar Wassertropfen, die auf den schwarzen Fluss fallen. Süßwasserkrokodile jagen normalerweise keine großen Beutetiere. Ihre Nahrung besteht hauptsächlich aus Fischen, Fröschen, Vögeln und Fledermäusen, aber ihre präzisen Bisse zeigen, dass man nicht groß sein muss, um ein Herrscher zu sein. In den Überschwemmungsgebieten Venezuelas und Kolumbiens, entlang des riesigen und komplexen Orinoco-Flusses, lebt eines der größten und seltensten Krokodile der Welt. Das Orinoco-Krokodil, Crocodilus intermedius. Mit einer Länge von bis zu 6 Metern und einem Gewicht von über 1 Tonne ist es eines der größten Krokodile der Welt. Es hat eine lange, schmale Schnauze und grau-weiße Schuppen mit markanten schwarzen Streifen, die ihm helfen, sich perfekt an die ruhige Süßwasserumgebung und die sandigen Flussufer anzupassen. Einst Herrscher des unteren Orinoco, wurden diese Krokodile im 20. Jahrhundert wegen ihrer schönen langen Haut, die in der Modeindustrie sehr begehrt war, fast bis zur Ausrottung gejagt. Die derzeitige Wildpopulation wird auf weniger als 250 Exemplare geschätzt. Heute werden in mehreren Farmen und Reservaten in Venezuela wie Hato El Frio und Massaguaral Anstrengungen unternommen, um das Orinoco-Krokodil zu retten. Hier züchten Wissenschaftler die Tiere, analysieren ihre DNA, um den reinen Genpool zu schützen, und lassen einzelne Exemplare wieder in die Wildnis zurück. Die Herausforderungen bleiben jedoch immens. Abholzung, Dürre und politische Konflikte stellen erhebliche Hindernisse für die Schutzbemühungen dar. Das Orinoco-Krokodil ist nicht nur ein riesiges Tier, sondern auch ein fragiles Symbol für das vom Aussterben bedrohte Naturerbe Südamerikas. Entlang des weitläufigen Gangesbeckens zwischen den ruhigen Gewässern Indiens und Nepals gleitet ein Tier lautlos durch das Wasser, wie ein Geist aus der Vergangenheit. Das Gavial, Gavialis gangiticus. Im Gegensatz zu anderen bekannten Krokodilen hat der Gavial eine lange, dünne Schnauze wie ein Schwert mit Dutzenden scharfer, gleichmäßig angeordneter Zähne, die sich perfekt zum Fangen von Fischen in schnell fließendem Wasser eignen. Ausgewachsene Männchen haben außerdem eine abgerundete Ausbuchtung an der Schnauzenspitze, die als Gara bezeichnet wird und mit der sie während der Paarungszeit unter Wasser tiefe, resonante Laute erzeugen. Gaviale erreichen eine Länge von 6 bis 7 Metern, haben jedoch einen schlanken Körper und schwache Beine. Sie jagen keine großen Beutetiere und verlassen das Wasser selten. Ihre Nahrung besteht fast ausschließlich aus Fischen, was sie zu hochspezialisierten Raubtieren in Flussökosystemen macht. Die Vorfahren der heutigen Gaviale waren ein alter Zweig der Familie der Gavialide, die vor mehr als 40 Millionen Jahren auf der Erde erschien.
Fossilien zeigen, dass Gavialis leptodus während des Miozäns in Asien lebte, einer Zeit, in der die alten Gaviale die Flüsse mit Mastodonten, prähistorischen Flussnilpferden und Riesenschildkröten teilten. Im Gegensatz zu ihren Verwandten der Gattung Crocodilus haben sich Gaviale zu hochspezialisierten Tieren entwickelt, die fast ausschließlich im Wasser leben und sich ausschließlich aus Fischen ernähren, was unter den noch lebenden Krokodilen eine einzigartige Strategie ist. Einst waren Gaviale in Indien, Pakistan, Bangladesch und Myanmar weit verbreitet. Heute leben sie nur noch in wenigen Flüssen wie dem Chambal, Gandak und Son. Überfischung, Wasserverschmutzung und der Verlust ihres Lebensraums haben die Art an den Rand des Aussterbens gebracht, sodass nur noch weniger als 1000 Exemplare in freier Wildbahn leben. Trotzdem bleibt der Gavial ein heiliges Symbol in der indischen Kultur und wird in epischen Gedichten oft neben hinduistischen Gottheiten dargestellt. Als uraltes, friedliches und geheimnisvolles Wesen ist der Gavial keine Bedrohung, sondern ein Opfer des stillen Aussterbens. Inmitten der dichten, feuchten Regenwälder West- und Zentralafrikas, wo das Licht nur schwer durch das dichte Blätterdach dringt, lebt still und leise eine kleine, aber äußerst einzigartige Krokodilart, das afrikanische Zwergkrokodil, Osteolamus tetraspis. Mit einer Länge von nur 1,5 Metern und einem Gewicht von weniger als 40 Kilogramm ist es das kleinste Krokodil der Welt. Aber seine geringe Größe mindert nicht seine beeindruckende Natur. In der Welt der Dschungelnacht ist das Zwergkrokodil ein gerissenes Raubtier, das sich an eine Umgebung angepasst hat, in der seine riesigen Verwandten nicht überleben können. Im Gegensatz zu den meisten Krokodilen, die im Wasser auf Beute lauern, verbringen Zwergkrokodile die meiste Zeit an Land, insbesondere nachts. Mit ihren kurzen Beinen, ihrem niedrigen Körperbau und ihrer dunklen Haut, die Feuchtigkeit gut speichert, können sie durch dichte Waldwege kriechen und stundenlang außerhalb des Wassers überleben, ohne auszutrocknen. Sie jagen hauptsächlich kleine Tiere wie Frösche, Insekten, Waldkrabben und Eidechsen, greifen aber auch größere Beute wie Vögel oder Nagetiere an, wenn sich die Gelegenheit ergibt. Gelegentlich graben sie Höhlen in den Boden, um sich vor der Hitze des Tages zu schützen, ein seltenes Verhalten unter Krokodilen. Ein weiteres charakteristisches Merkmal von Zwergkrokodilen ist ihre extrem dicke und harte Haut, die mit Osteodermen, knöchernen Schuppen bedeckt ist. Auch ihre Schädelstruktur ist kurz und robust, was auf einen kräftigen und entschlossenen Biss hindeutet. Da sie ruhig in abgelegenen Wäldern leben, galt diese Art einst als Renten. Jüngste Untersuchungen zeigen jedoch, dass sie weiter verbreitet sind als bisher angenommen, obwohl sie weiterhin durch Abholzung und die Jagd auf ihr Fleisch bedroht sind.
Das afrikanische Zwergkrokodil ist der Beweis dafür, dass man in einer Welt der Dunkelheit und des Verfalls nicht groß sein muss, um zu überleben. Mit genügend Tarnung, Geduld und Anpassungsfähigkeit kann man eine Welt beherrschen, in die andere keinen Zugang haben. Inmitten der dichten, feuchten Regenwälder Südens der Vereinigten Staaten, von Florida bis Louisiana, ist der amerikanische Alligator, Alligator mississippiensis, einer der stillen Herrscher der Feuchtgebiete. Seine kurze, schaufelartige Schnauze, die ungeschickt wirkt, ist das perfekte Werkzeug, um Schildkrötenpanzer und Krabbenschalen zu zermalmen. Mit einer Länge von bis zu 4,5 Metern und kräftigen Kiefern sind amerikanische Alligatoren nicht nur Raubtiere, sondern auch ökologische Ingenieure, die Wasserstellen schaffen, die Dutzenden anderer Arten helfen, die Trockenzeit zu überleben. Frühling. Die Luft ist feucht und schwer vom Geruch des jungen Schlamms. Auf den Büschen, die in der Mitte des Sumpfes wachsen, beginnen Schwärme von Reihern ihre Nester und Brutkolonien zu bauen. Vogelpaare fliegen zurück, tragen kleine Zweige und bereiten sich auf die Eiablage vor. Unter Wasser liegen die Alligatoren regungslos da. Sie wissen, dass dies der Moment ist, in dem die Reiher am verwundbarsten sind, da sie mit der Brut beschäftigt sind. Ein Reiher stürzt sich in der Nähe seines Nestes herab und versucht, einen Zweig zu schnappen, um sein Nest auszukleiden. In diesem Moment spritzt plötzlich Wasser hoch. Ein Blitz kalter, scharfer Zähne. Das Krokodil taucht aus dem Schilf auf, schnappt sich den Vogel und verschwindet spurlos. Im heiligen Moment der Geburt ist auch der Tod präsent. Versteckt, still, aber immer präzise. Dank strenger Schutzprogramme ist der amerikanische Kurzschnauzenkaiman heute nicht mehr vom Aussterben bedroht. Aber seine Instinkte haben sich nie geändert. Im Sumpf, wo das Leben beginnt, bleibt er mit seinen Klauen und Zähnen der Hüter des Gleichgewichts. In den ausgedehnten Pantanalfeuchtgebieten Brasiliens, wo sich während der Überschwemmungszeit Flüsse, Kanäle und Sümpfe verflechten, ist der Kaiman das häufigste und dominierende Reptil. Sie sind viel kleiner als größere Krokodile und messen in der Regel etwa 2 bis 2,5 Meter Länge.
Aber lassen Sie sich von ihrer Größe nicht täuschen. Ihre scharfen Zähne und ihr kräftiger Biss machen es dem Kaiman leicht, große Fische, Wasservögel, Schildkröten und sogar kleine Wildschweine zu erlegen. Bemerkenswert ist, dass diese Art sehr lange Reißzähne hat, die aus ihrem Kiefer herausragen und ihnen den Spitznamen Krokodil mit Messern als Zähnen eingebracht haben. Sie kontrollieren die Fischpopulationen, dienen größeren Arten als Beute und tragen dazu bei, das Gleichgewicht im Sumpfgebiet aufrechtzuerhalten. Aber obwohl sie Süßwasserraubtiere sind, sind sie nicht unbesiegbar. Es war ein heißer Nachmittag. Ein Kaiman sonnte sich am Ufer eines scheichen Flusses, die Augen halb geschlossen, den Körper faul auf dem warmen Schlamm ausgestreckt. Er bemerkt nicht, dass sich hinter ihm im Schilf ein lautloser Raubtier nähert, der südamerikanische Jaguar, Panthera onca. In der Natur wird jeder Jäger irgendwann zum Gejagten. Und für den Kaiman ist dies eine Erinnerung daran, dass niemand, egal wie stark er auch sein mag, für immer an der Spitze der Nahrungskette steht. In den sumpfigen Wäldern und Kanälen Sri Lankas gleitet das Sumpfkrokodil Crocodylus palustris, ein naher Verwandter des Gangeskrokodils, lautlos wie ein Stück Treibholz über das Wasser. Hier erreichen sie mit bis zu 5 Metern Länge die größte Größe in der Region, mit dunkler Haut, einer breiten Schnauze und dicken, harten Schuppen, die wie eine Rüstung wirken. Wenn die Trockenzeit kommt, versenkt die Sonne den Boden und die Tiere versammeln sich um die verbleibenden Wasserstellen. Eine Herde wilder Hirsche beugt sich zum Trinken vor, ohne zu ahnen, dass Krokodile im Schlamm auf sie warten. Plötzlich spritzt Wasser hoch und mit einem schnellen Biss wird ein junger Hirsch auf den Grund gezogen. In dieser trockenen und durstigen Welt bleibt der Sumpfkrokodil der Herrscher über den letzten Tropfen Wasser. Von den Flüssen Afrikas bis zu den Sümpfen Asiens, von den Dschungeln Südamerikas bis zu den roten Gewässern Australiens sind Krokodile wie Überbleibsel aus prähistorischen Zeiten.
Sie sind der lebende Beweis für Widerstandsfähigkeit, Anpassungsfähigkeit und einen unerbittlichen Jagdinstinkt, der seit Millionen von Jahren unverändert geblieben ist. Während einige Arten gedeihen, verschwinden andere langsam, aber alle erinnern uns daran, dass in der Natur die Stärke nicht im Lärm liegt, sondern in der Fähigkeit zu warten, sich zu verstecken und im richtigen Moment zuzuschlagen. Krokodile müssen sich nicht verändern. Es ist die Welt, die lernen muss, mit ihnen zu koexistieren, bevor ihre stillen Schatten in Erinnerung verbleiben. Inmitten der rauen afrikanischen Savanne, wo Hitze, Hunger und die Reißzähne von Raubtieren ständig lauern, überleben Kappbüffel dank ihrer Widerstandsfähigkeit. Sie stehen dicht beieinander und stellen sich der Gefahr direkt. Was hat es dieser schweren, scheinbar schwerfälligen Tierart ermöglicht, in einer der rauesten Regionen der Erde zu überleben und weiterzuleben? Die Kappbüffel-Allianz überleben in der afrikanischen Savanne. Die Morgendämmerung bricht über der afrikanischen Savanne an. Das frühe Licht breitet sich langsam über die weiten Graslandschaften aus und erweckt eine Welt, die seit Tausenden von Jahren existiert und sich im gleichen Rhythmus bewegt. Es gibt keine Eile, keine unnötigen Geräusche. Nur der Wind, der durch das trockene Gras streicht, und das tiefe, schwere Atmen der Tiere, die sich auf einen weiteren Tag des Überlebens vorbereiten. Hier liegt die Stärke nicht in der Zurschaustellung, sondern in der Fähigkeit, standhaft zu bleiben. Und über die endlose Savanne bewegt sich eines der furchterregendsten Symbole Afrikas. Aus der Ferne tauchen allmählich massive, dunkle Gestalten auf. Es sind Kappbüffel. Große Tiere, die für ihr wildes Temperament und ihren kompromisslosen Herdeninstinkt bekannt sind. An ihrer Spitze steht ein ausgewachsener Bulle. Seine dicken, weit gebogenen Hörner verschmelzen an der Stirn zu einem fast undurchrenntlichen Knochenschild. Er ist der Anführer der Strong Alliance, einer Gruppe der stärksten männlichen Büffel, die sich zu einem einzigen Zweck zusammengeschlossen haben: dem Überleben. Kappbüffel, Syncerus caffa, sind keine leichte Beute. Mit einem Körpergewicht von über 700 Kilogramm, dicker Haut und kräftigen Muskeln können sie sich den gefährlichsten Raubtieren der Savanne frontal entgegenstellen.
Aber ihre größte Waffe ist nicht ihre individuelle Stärke, es ist ihre Einheit. Die Strong Alliance bewegt sich in enger Formation, jedes einzelne Tier wachsam. Die Ohren drehen sich ständig, die Augen scannen jede Bewegung im hohen Gras. Wenn eines stehen bleibt, verlangsamt sich die ganze Gruppe. Wenn Gefahr droht, fliehen sie nicht. Sie drehen sich um und stellen sie ihr gegenüber. Die Sonne steigt höher und während sich die Hitze über die Savanne ausbreitet, nimmt eine unsichtbare Bedrohung Gestalt an. Im trockenen, goldenen Gras entfalten sich fast unsichtbare Bewegungen. Ein Löwenrodel spaltet die Formation und nähert sich aus mehreren Richtungen. Sie sind geduldig, diszipliniert und sich ihrer Gegner voll bewusst. Kappbüffel sind keine leichte Beute. Zu stark, zu gefährlich. Aber wenn der Hunger zu groß wird, gibt es keine sichere Wahl mehr. Die Strong Alliance marschiert weiter. Schwere Hufe stampfen auf die rissige Erde. Sie wissen nicht, dass nur wenige Dutzend Meter entfernt goldene Augen jeden Rhythmus ihrer Bewegung verfolgen. Ein Büffel am Rand der Herde bleibt zurück. Er ist nicht schwach, aber seine Atmung ist schwerer geworden. Das ist alles, was die Löwen brauchen. Am Ende bricht er zusammen. Die Löwen treten ein paar Schritte zurück. Sie haben bekommen, was sie wollten. Die Jagd ist vorbei. In der afrikanischen Savanne gibt es keine absoluten Gewinner, nur Überlebende.
Und heute hat die Strong Allianz ein Mitglied verloren. Ein Preis, der im endlosen Kampf zwischen Raubtieren und kollektiver Stärke gezahlt wird. Noch bevor sich der Staub der Löwenjagd gelegt hat, kehrt die Savanne wieder zu ihrem gewohnten, gemächlichen Rhythmus zurück. Am Rand des Horizonts tauchen massive Gestalten auf, die sich wie lebende Berge bewegen. Es sind afrikanische Elefanten, die sanften Riesen des dunklen Kontinents. Afrikanische Elefanten, Loxodonta africana, sind die größten noch existierenden Landtiere. Ein ausgewachsenes Tier kann mehr als 6 Tonnen wiegen und hat Ohren, die so breit wie Segeln sind und dabei helfen, die Körpertemperatur unter der sengenden Sonne zu regulieren. Der lange, flexible Rüssel ist ein vielseitiges Werkzeug. Er dient zum Atmen, Trinken, Ausreißen von Pflanzen, zur Kommunikation und zum Ausdrücken von Emotionen. Im Gegensatz zu Kappbüfteln oder Löwen wird die Elefantengesellschaft von der ältesten Weibchen, der Matriarchin, angeführt. In ihrem Gedächtnis ist eine unsichtbare Karte der Savanne gespeichert, wo man in der Trockenzeit Wasser finden kann, wo man sicher gebieren kann und sogar Gebiete, die einst voller Gefahren waren. Die Herde bewegt sich langsam, aber sicher. Die Kälber werden in der Mitte geschützt und stehen stets unter der Aufsicht der Erwachsenen. Beim ersten Wo Elefanten vorbeiziehen, verändert sich die Landschaft. Nicht laut, nicht hastig, aber tiefgreifend und nachhaltig. Elefanten greifen selten an. Aber wenn sie bedroht werden, insbesondere wenn ihre Kälber in Gefahr sind, können sie extrem aggressiv werden. Selbst Löwen wissen, dass eine vereinte Elefantenherde ein Gegner ist, den man nicht herausfordern sollte. Afrikanische Elefanten sind nicht nur riesige Individuen, sondern spielen auch eine entscheidende Rolle im Ökosystem. Sie brechen Sträucher und Bäume und schaffen so Platz für Grasland. Sie graben nach Wasser und schaffen so unabsichtlich lebenswichtige Quellen für viele andere Arten während der Trockenzeit. Samen werden von Elefanten durch die Savanne transportiert und mit jedem Schritt, den sie machen, neu gepflanzt. Wo Elefanten vorbeiziehen, verändert sich die Landschaft. Nicht laut, nicht hastig, aber tiefgreifend und nachhaltig. In einer Welt voller harter Konkurrenz erinnern uns afrikanische Elefanten daran, dass Stärke nicht nur in der Fähigkeit zu kämpfen liegt, sondern auch in der Fähigkeit, Leben in einem ganzen Land zu erhalten. Und während diese sanften Riesen hinter dem Horizont verschwinden, geht das Leben in der Savanne weiter. Ein Ort, an dem jede Art, ob wild oder sanft, dazu beiträgt, das Rad der Natur in ständiger Bewegung zu halten. Der Boden beginnt zu beben.
zunächst sehr schwach, fast unmerklich. Aber innerhalb weniger Augenblicke breiten sich die Vibrationen aus und verschmelzen zu einem kraftvollen Herzschlag des Lebens. Aus der Ferne tauchen Gnus auf. Hunderte, dann Tausende von Tieren strömen wie ein endloser Fluss über die Savanne. Mit ihren kräftigen Körpern, großen Köpfen und seitlich gebogenen Hörnern wirken Gnus, Conochetes taurinus, etwas unbeholfen. Aber lassen Sie sich von diesem Eindruck nicht täuschen. Sie gehören zu den bemerkenswertesten und ausdauerndsten Tierarten Afrikas. Gnus leben und bewegen sich in riesigen Herden. Ihr Instinkt treibt sie unermüdlich voran, auf der Suche nach frischen Weideflächen und neuen Wasserquellen. Ihre Wanderung, die sich Jahr für Jahr wiederholt, ist eines der größten Naturphänomene auf unserem Planeten. Innerhalb der Herde ist kein einzelnes jemals wirklich sicher. Kälber müssen nur wenige Minuten nach der Geburt aufstehen und laufen. Schwächere Tiere werden beim Überqueren von Flüssen leicht zur Beute für Löwen, Geparden, Hyänen oder Krokodile. Doch gerade ihre schiere Anzahl sichert das Überleben der Art. Während sich die Raubtiere auf ein einzelnes Tier konzentrieren, ziehen tausende andere weiter. Gnus sind nicht nur Beute. Sie sind die treibende Kraft des Ökosystems. Durch ständiges Grasen verhindern sie, dass die Savanne von altem Gras erstickt wird und regen das Wachstum neuer Triebe an. Ihr Dung führt dem Boden Nährstoffe zu und ernährt Insekten, Vögel und unzählige andere kleine Lebewesen. Die Wanderung der Gnus ebnet den Weg für andere Arten. Zebras folgen. Löwen ziehen hinterher und sogar Aasfresser warten auf ihren Anteil. Jeder Schritt der Herde ist ein Glied in der komplexen Kette des Lebens in Afrika. Ohne Gnus würde die Savanne ihren Herzschlag verlieren. Ohne Migration würde der Kreislauf der Erneuerung der Graslandschaft unterbrochen werden. Und während dieser lebende Fluss allmählich in einer Staubwolke verschwindet, wird es still in der Savanne. Nur um auf die nächste Wendung im fortwährenden Kreislauf des Lebens zu warten. Der Wind weht rau und trocken und fegt feinen Staub über den Boden. Das Gras ist kurz und spröde, die Trockenzeit ist noch nicht vorbei. Innerhalb der Strong Alliance verändert sich die Atmosphäre merklich. Die Büffelbullen beginnen sich zu trennen, ihre Blicke werden schärfer. Der Geruch von Hormonen verbreitet sich in der feuchten Luft und signalisiert, dass eine Konfrontation unvermeidlich ist. Die beiden größten Bullen treten vor. Es gibt kein Brüllen, keine Warnung.
Kappbüffel verschwenden keine Energie für sinnlose Drohgebärden. Dann kommt der Moment. Zwei Körper, die Hunderte von Kilogramm wiegen, prallen aufeinander. Einer beginnt zu wanken. Nur ein kurzer Verlust des Gleichgewichts und das Blatt wendet sich. Der Sieger steht fest, atmet schwer und hält den Kopf hoch. Dieser Sieg hat eine tiefgreifende Bedeutung. Eine neue Generation steht vor dem Beginn. Es gibt keinen Jubel, keine Feierlichkeiten, sondern die uralten Gesetze der Natur, die weiterhin gelten. Wo das Leben denen gewährt wird, die stark genug sind, es zu schützen. Während die Strong Alliance ihre Reise fortsetzt, steht die Savanne niemals still. Hier existiert keine Spezies für sich allein. Jeder Schritt, jede Handlung hinterlässt Spuren und trägt dazu bei, das riesige ökologische Mosaik Afrikas. Neben den verbleibenden Wasserstellen aus der Trockenzeit tauchen Flusspferde leise unter. Tagsüber sind sie fast bewegungslos und zeigen nur ihre Augen- und Nasenlöcher über der trüben Oberfläche. Aber wenn die Nacht hereinbricht, kommen die Flusspferde an Land und verlassen den Fluss, um in der Savanne zu grasen. Die Pfade, die sie hinterlassen, werden zu Routen für viele andere Arten. Und ihre Exkremente transportieren Nährstoffe aus dem Fluss an Land und versorgen Gräser und Mikroorganismen mit Nährstoffen. Weiter entfernt, zwischen vereinzelten Akazienbäumen, strecken Giraffen ihre Hälse in die Höhe und pflücken sanft zarte Blätter. Dank ihrer langen Hälse können sie eine Futterquelle nutzen, die für andere Huftiere unerreichbar ist. Da die unteren Äste beim Fressen abgebrochen werden, gelangt Sonnenlicht auf den Boden und fördert das Wachstum des Grases darunter. Über offene Ebenen verteilt sich eine kleine Gruppe Antilopen. Mit hoch erhobenem Kopf und gespitzten Ohren bleiben sie wachsam. Antilopen ernähren sich von Gras und jungen Sträuchern und tragen so dazu bei, die Vegetation in einem ausgewogenen Zustand zu halten. Sie dienen auch als wichtige Nahrungsquelle für Raubtiere und halten die Zahl der Fleischfresser innerhalb der Grenzen, die die Savanne verkraften kann. Von Zeit zu Zeit rennt eine Herde Antilopen plötzlich davon, wobei Staubwolken aufwirbeln. Diese Bewegung breitet sich über die Graslandschaften aus, wie ein stilles Signal, dass Gefahr allgegenwärtig ist.
Und es ist diese ständige Wachsamkeit, die das Ökosystem flexibel und niemals statisch hält. Jede Art, ob so groß wie ein Nilpferd, so hoch wie eine Giraffe oder so agil wie eine Antilope, hat ihren eigenen Platz. Sie fressen, bewegen sich, vermehren sich und verschwinden nach uralten Gesetzen und lassen Platz für andere Arten, die ihnen folgen. Die afrikanische Savanne ist kein Ort des Chaos. Es ist ein komplexes System, in dem das Leben aus unzähligen, unsichtbaren Verbindungen gewoben ist. Und während die Sonne langsam im Westen untergeht, entfaltet sich dieses Bild weiter, still, beharrlich und sich endlos regenerierend. Dicke Wolken ziehen über den Himmel der Savanne auf. Die Luft verändert sich ganz leicht. Der Wind trägt eine ungewohnte Feuchtigkeit mit sich, die die monatelange Trockenheit lindert. Dann fällt der erste Regen, heftig, plötzlich und voller Leben. Dies ist der Moment, auf den die Kappbüffel gewartet haben. In der Herde werden die Weibchen schwerer. Inmitten der neu belebten Graslandschaften beginnt die Paarungszeit. Die Büffelkuh suchte sich eine ebene Fläche mit guter Sicht und wenigen Raubtieren. Es gab keine lauten Schreie, kein Chaos, die Geburt verlief ruhig, wie im Rhythmus der Natur selbst. Ein Kalb wurde geboren. Seine Beine zitterten noch. Sein Körper war nass vom Nieselregen. Innerhalb weniger Minuten musste es versuchen, aufzustehen. Auf den Graslandschaften ist keine Zeit für Schwäche. Die Büffelkuh steht in der Nähe und schützt ihr Kalb mit ihrem massigen Körper. Um sie herum bilden andere Büffel einen natürlichen Schutzkreis. Alle Augen sind wachsam. Jede Bewegung ist wohl überlegt. Löwen, Hyänen und Leoparden wissen, dass es in diesem Moment ein großes Risiko ist, sich der Herde zu nähern. Aber die Gefahr verschwindet nie. Der Regen bringt Leben, aber er lockt auch Raubtiere an. Kälber müssen lernen, mit der Herde Schritt zu halten, ungewöhnliche Geräusche zu erkennen und zu überleben, von ihren ersten Tagen an. Unter dem grauen Himmel der Regenzeit zieht die Kappbüffelherde weiter. Neue Individuen verschmelzen mit dem Fluss des Lebens. Die Fußspuren im weichen Schlamm werden schnell vom Regen weggewaschen, aber die Spuren der Brunftzeit bleiben. In der afrikanischen Savanne bewirkt jeder Regen mehr als nur die Wiedererlebung der Erde. Er läutet eine neue Generation ein. Und für die Kappbüffel ist er ein Versprechen auf anhaltende Stärke, Einheit und ein dauerhaftes Leben in diesem rauen Land. Die Sonne sinkt allmählich unter den Horizont und taucht die weiten afrikanischen Graslandschaften in goldenes Licht. Nach der harten Trockenzeit und den belebenden Regenfällen geht das Leben nach seinem uralten Rhythmus weiter. Die starke Allianz zieht weiter.
darunter die neugeborenen Kälber, unbeholfen, aber voller Hoffnung. Um sie herum durchziehen Elefanten immer noch langsam die Graslandschaften. Flusspferde kehren bei Einbruch der Nacht zum Fluss zurück und Antilopen und Giraffen suchen in der Dämmerung weiter nach Futter. Jede Art folgt ihrem eigenen Weg, doch alle sind durch unsichtbare Verbindungen miteinander verbunden. Wenn eine Art schwächer wird, verändert sich das gesamte Ökosystem. Die Graslandschaften brauchen keine Menschen, um zu überleben. Aber Menschen brauchen Ökosysteme wie dieses, um Gleichgewicht, Grenzen und Verantwortung zu verstehen. Jeder abgeholzte Wald, jeder verschmutzte Fluss, jede Spezies, die an den Rand des Aussterbens gedrängt wird, zerstört diesen fragilen Kreislauf. Ist das Gleichgewicht einmal verloren, leidet nicht nur die Tierwelt, auch die Zukunft der Menschheit ist bedroht. Beim Schutz der Umwelt geht es nicht nur um den Schutz von Kappbüffeln, Elefantenherden oder Gnus. Es geht um den Schutz der gemeinsamen Lebensgrundlage auf der Erde. Wenn die Graslandschaften noch immer von den Schritten unzähliger Arten widerhallen, wenn der Regen noch immer zur richtigen Jahreszeit fällt und das Leben weitergeht, dann verstehen die Menschen, dass sie nicht außerhalb der Natur stehen, sondern Teil von ihr sind. Er läutet eine neue Generation. Was passiert in der rauen afrikanischen Steppe, wenn eine riesige Herde Kappbüffel auf eine Gruppe Löwen trifft, die im Gras lauert? Wird die Kraft dieser schwarz-stahlgrauen Krieger siegen oder der Jagdinstinkt der herrschenden Raubtiere siegen? Willkommen zur Überlebensreise der Kappbüffel. Kappbüffel und der endlose Kampf mit Raubtieren. Die Morgendämmerung hat gerade die Serengeti-Ebene erreicht und den Nachtnebel weggefegt, der am trockenen Gras haftet. Im frühen Licht tauchen langsam massive schwarze Gestalten auf, die Kappbüffel, eines der beeindruckendsten Tiere Afrikas. Sie stehen da wie lebende Festungen. Ein ausgewachsener Büffel kann fast 900 Kilogramm wiegen. Sein Körper ist massiv, seine tiefen Augen und gebogenen Hörner treffen sich in der Mitte und bilden einen natürlichen Schutzschild, der hart wie Stahl ist. Dieses einschüchternde Äußere ist nicht nur eine Bedrohung für Feinde, sondern das Ergebnis einer Millionen Jahre langen Evolution, um den Gefahren der Savanne zu überleben. Die größte Waffe des Kappbüffels sind jedoch nicht seine Muskeln oder Hörner, sondern seine Einheit.
Sie leben in großen Herden, manchmal zu Hunderten, und agieren als eine einzige vereinte Kraft. Die Alten und Jungen werden immer in der Mitte gehalten, während die Stärksten einen äußeren Bogen bilden. Wann immer Gefahr droht, verdichtet sich die Formation sofort, geordnet, diszipliniert und ohne Chaos. Am späten Vormittag, als die ersten Sonnenstrahlen noch schwach sind, schleicht sich eine Löwenrudel leise aus dem hohen Gras. Vor ihnen hat ein alter Kappbüffel sein Tempo verlangsamt. Und sich leicht von der Formation der Herde entfernt. Für Löwen ist das Zeichen für eine einmalige Gelegenheit. Eine Löwin beschleunigt als erste, während die beiden anderen ihre Formation verbreitern, um dem Büffel den Fluchtweg abzuschneiden. Eine koordinierte Jagdstrategie, die Löwen an die Spitze der Nahrungskette gebracht hat. Als der Abstand nur noch wenige Dutzend Meter geschrumpft ist, stürmen die Löwinnen zum Angriff. Sie rennen los und wirbeln dabei Staubwolken auf. Aber in einer Kappbüffelherde bleibt niemand zurück. Die Jagd endet für die Löwen mit einem völligen Misserfolg. Die Kappbüffel haben gewonnen, nicht nur durch ihre schiere körperliche Kraft, sondern auch durch ihre kollektive Stärke, einen koordinierten Instinkt, der über Millionen Jahren hinweg geschmiedet wurde. In einem Land, in dem Leben und Tod ständig um jeden Kampf ringen, bleibt die Kappbüffelherde eine lebende Festung, unnachgiebig gegen jeden Raubtier auf den weiten Ebenen. Die Trockenzeit bricht an, der Himmel wird strahlend blau und sengende Winde fegen über die Ebenen. Es ist auch die Zeit, an der die Kappbüffelherde in ihr stressigstes Zeitpunkt des Jahres eintritt, die Paarungszeit. Die Atmosphäre innerhalb der Herde verändert sich merklich. Die einst ruhigen, erwachsenen Männchen werden nun wachsam, wild und gereizter denn je. Die Einheit, die ihnen einst half, das Löwenrudel zu besiegen, weicht nun vorübergehend unerbittlichen Zusammenstößen.
Auf der offenen Fläche innerhalb der Herde begannen die beiden größten Bullen mit ihren Herausforderungssignalen. Sie senkten die Köpfe, scharten mit den Hufen auf dem Boden und stießen in der trockenen Nachmittagshitze heiße Atemwolken aus. Die Madenhacke auf ihren Rücken schossen nach oben, als sie die bevorstehende Auseinandersetzung spürten. Ein tiefes, dumpfes Brüllen ertönte und dann begann der Kampf. Der Sieger stand stolz in der Staubwolke, die Brust hob und senkte sich, seine dunklen Hörner glinsten vor Schweiß und Schmutz. Die letzten Kampfgeräusche verhallten, bevor er auf die Weibchen zuging, majestätisch und gebieterisch, wie ein Kriegsgeneral, der aus der Schlacht zurückkehrte. Die Paarungszeit der Karpbüffel ist immer so, wild, grausam und voller roher Kraft. Sie erinnert daran, dass obwohl sie sich einst gegen Raubtiere zusammengeschossen haben, unter diesen Riesen nur Stärke und Ausdauer über das Recht entscheiden, die Blutlinie fortzuführen. Nach den brutalen Tagen der Paarungszeit der Karpbüffle hallte ein anderes Geräusch über die Ebenen. Ein Grollen wie rollender Donner. Es waren die Schritte von Zehntausenden von Gnus, die sich stetig über die sonnenverbrannte Savanne bewegten. Trotz ihres etwas unbeholfenen Aussehens, ihrer großen Köpfe, dünnen Körper und zotteligen Mähnen, die eher rau wirken, gehören Gnus zu den widerständigsten Lebewesen Afrikas. Sie tragen einen uralten Instinkt in sich, die große Wanderung, eine Reise auf Leben und Tod, die sich über Tausende von Kilometern erstreckt und sich jedes Jahr wie der Herzschlag der Erde wiederholt. Sie verfügen zwar nicht über das ausgeprägte räumliche Gedächtnis von Zebras, aber Gnus besitzen etwas anderes. Eine außergewöhnliche Fähigkeit, Feuchtigkeit und den Geruch von Regen von Dutzenden von Kilometern Entfernung zu spüren. Wenn die Savanne zu verbrennen beginnt und der Himmel keine einzige Wolke mehr aufzeigt, erwacht dieser Instinkt erneut und führt die Herde zu Orten, an denen frisches Gras und Wasser auf sie warten. Aber ihre Reise läuft nie friedlich. Sie sind die Lebensgrundlage für fast alle Landraubtiere. Löwen, die im hohen Gras lauern, Geparde, die auf die zurückgefallenen Kälber warten, afrikanische Wildhunde, die unermüdliche Verfolgungsformationen bilden. Jeder Moment der Unachtsamkeit kann ein Mitglied der Herde zur Mahlzeit anderen machen.
Auf der Savanne bewegen sich die Gnus wie ein Fluss aus wogenden Wellen. Wenn Gefahr droht, drängen sie sich zu einer dichten Masse zusammen und laufen in einer weiten Spirale, um die Raubtiere zu verwirren. Aber manchmal geht das Chaos nach hinten los. Schon ein einziges in Panik geratenes Tier kann die gesamte Herde in Schluchten oder flache, gefährliche Gräben stürzen. Wenn die Sonne hoch am Himmel steht, verschwimmen Staubwolken den Horizont. Zehntausende Hufe hämmern in unerbittlichem Rhythmus auf den rissigen Boden, wie Kriegstrommeln, die zu einem endlosen Marsch antreiben. Inmitten dieser Wanderung laufen die Kälber dicht neben ihren Müttern, stolpern gelegentlich, sprengen aber sofort wieder auf, getrieben von einem Überlebensinstinkt, der stärker ist als ihre Angst. Aus der Ferne betrachtet sieht die Gnu-Herde aus wie wandernde Geister in ständiger Bewegung, mitgerissen von den harten Zyklen der Natur. Jeder ihrer Schritte ist eine Geschichte des Überlebens, eine Erinnerung daran, dass das Leben in Afrika immer mit Schweiß, Blut und unerbittlicher Ausdauer bezahlt wird. Und innerhalb der sich drehenden Räder dieser Wanderung gibt es immer Raubtiere, die geduldig im Schatten warten. Kreaturen, die im nächsten Kapitel auftauchen werden. Unter den spärlichen Bäumen entlang des Hangs, in einem seltenen Schattenfleck, liegt eine Leopardinweibchen ruhig ausgestreckt. Ihr goldgeflecktes Fell leuchtet in der Mittagssonne und fügt sich perfekt in die wechselnden Schatten des Gebüsches ein. Ein Meisterwerk der natürlichen Tarnung. Ihre zwei Jungen spielen ungeschickt neben ihr, ihre Schritte noch unsicher, aber ihre scharfen Augen verraten bereits den Instinkt eines raffinierten Raubtiers. Die Leopardenmutter beobachtet sie mit einer Zärtlichkeit, die bei Fleischfressern selten zu sehen ist. Trotz ihres mächtigen Aussehens ist der Mutterinstinkt der Leopardin unglaublich stark. Sie beschützt ihre Jungen vor Löwen, Hyänen, Adlern und vor allem bringt sie ihnen die Kunst des Überlebens bei. Plötzlich hebt die Leopardenmutter den Kopf. Ihre großen Ohren neigen sich leicht und richten sich auf ein leises Geräusch in der Ferne, das Klicken von Hufen, die den Boden treffen. Eine Herde Impalas nähert sich. Impalas sind wendig, extrem reaktionsfähig und ein einziger Fehler würde die Jagd zum Scheitern führen. Aber für den Leoparden ist dies auch die Beute, die er am besten jagen kann.
Die Leopardenmutter erhebt sich sanft und signalisiert ihren Jungen, sich im Gras zu verstecken. Die Kleinen ducken sich sofort und fixieren ihre Mutter mit Aufregung und Neugierde. Die Leopardin senkt ihren Körper. Jeder Schritt fließt so sanft wie Wasser. Als die Entfernung auf nur noch Dutzende Meter geschrumpft ist, bleibt sie stehen. Ihr Körper schießt wie ein Pfeil aus dem Bogen nach vorne. Leopardenflecken huschen durch das blassgelbe Gras. Die Impalas erschrecken und springen in einem wunderschönen langen Satz davon. Aber die Leopardin hat ihre Bewegung bereits vorausgesehen. Sie zerrt die Beute in den Schatten, um den hungrigen Blicken der Hyänen und Löwen zu entgehen. Sie stößt einen leisen Ruf aus und ihre beiden Jungen eilen herbei. Ihre Augen leuchten vor Aufregung. Dies ist nicht nur eine Mahlzeit. Es ist eine Lektion im Überleben, der erste Schritt, um den Kleinen beizubringen, wie man ein echter Jäger der Steppe wird. Im wechselnden Licht von Sonne und Schatten beginnt die Leopardenmutter, das Impala zu zerreißen und bietet ihren Jungen die ersten Stücke an. Das Leben in der Wildnis ist immer hart, aber die mütterliche Liebe der Leopardin ist eines der sanftesten Dinge in der weiten afrikanischen Wildnis. Als die Dämmerung über die Steppe hereinbricht und das letzte Licht des Tages hinter den niedrigen Bäumen flackert, durchbricht ein vertrautes Geräusch die Stille. Das raue, knisternde Lachen der gespleckten Hyänen. In der zunehmenden Dunkelheit tauchen niedrige, kräftige, muskulöse Gestalten auf. Hyänen bewegen sich mit ihrem charakteristischen nach vorn gedrängten Gang, hohen Schultern und Vorderbeinen, die stärker sind als die Hinterbeine. Eine anatomische Konstruktion auf Ausdauer und Kraft optimiert. Im Gegensatz zu ihrem rauen Aussehen und ihrem unheimlichen Lachen haben Hyänen eine der komplexesten sozialen Strukturen unter den Fleischfressern. Im Gegensatz zu Löwen oder Wildhunden leben Tüpfelhyänen in matriarchalischen Clans. Das mächtigste Individuum ist nicht das größte Männchen, sondern das Alpha-Weibchen. Ein Wesen mit scharfen Zähnen, einem massiven Kopf und einer unerschütterlichen Präsenz.
Hyänen wurden lange Zeit fälschlicherweise als reine Aasfresser angesehen. In Wirklichkeit jagen sie 70% ihrer Nahrung selbst. Sie sind nicht so schnell wie Geparden und auch nicht so stark wie Löwen, aber sie haben etwas anderes, nahezu unendliche Ausdauer und messerscharfe kollektive Taktiken. Weit entfernt von den wachsamen Augen der Löwen und Leoparden führt eine Hyänenweibchen ihr Junges zurück zu einem flachen, mit Höhlen übersäten Stück Land. Dies ist die Kinderstube des Clans, wo alle Jungen gemeinsam aufgezogen werden. Im Inneren der Höhle vermischen sich scharfe kleine Knurrgeräusche mit leisen Wimmern. Hyänenjunge sehen ganz anders aus als die wilden Erwachsenen, zu denen sie einmal werden. Runde, schwarze Augen, flauschiges Fell, kurze Beine. Aber trotz ihrer Kleinheit besitzen sie bereits einen kräftigen Biss und sind schon wenige Tage nach ihrer Geburt bereit, um ihren Rang zu kämpfen. Die Hyänenmutter leckt sanft den Kopf ihres Jungen und stößt dabei einen leisen, grollenden Laut aus, ein seltenes Zeichen mütterlicher Zuneigung. Hyänen produzieren die nährstoffreichste Milch unter den Landraubtieren, wodurch ihre Jungen schnell wachsen und stark werden. Die Morgendämmerung bricht erneut über die Ebenen herein und das Licht breitet sich über die blassgelben Grasflächen aus. Bevor die Sonne heiß wird, taucht eine Gruppe schlanker, aber schneller dunkler Gestalten aus dem nebligen Feld auf. Scharfe, aufgerichtete Ohren, fleckiges Fell in Gold, Braun und Schwarz, das wie Pinselstriche gemalt wirkt, und schlanke, athletische Körper signalisieren, dass die afrikanischen Wildhunde erwacht sind. Sie gehören zu den effizientesten Raubtieren der Welt, mit einer Erfolgsquote bei der Jagd von bis zu 80%, höher als bei Löwen, Leoparden oder Hyänen. Kein Fleischfresser hat so ein starkes Teamwork wie der afrikanische Wildhund. Sie leben in großen Rudeln, manchmal mit mehr als 20 Individuen, die sich alle durch klare soziale Regeln koordinieren. Jedes Mitglied folgt dem Alpha-Paar, dem dominanten Männchen und Weibchen. Sie konkurrieren selten miteinander und kämpfen fast nie. Das gesamte Rudel kümmert sich um die Welpen des Alpha-Paares und verzichtet sogar auf Nahrung, um sie aufzuziehen. Das macht Wildhunde zu den besten organisierten und diszipliniertesten Jägern in der Welt der Raubtiere. Im Gegensatz zum Geparden, einem schnellen Tier, setzen afrikanische Wildhunde auf Ausdauer und Strategie. In
der Wildnis, wo die Starken überleben und die Schwachen untergehen, zeigen afrikanische Wildhunde eine gegenteilige Wahrheit. Sie sind stark aufgrund ihrer Liebe und Einheit. Über die weiten, sonnenverbrannten Ebenen hinweg, von den donnernden Schritten der Gnus, über das tiefe Grollen der Kappbüffel bis hin zur stillen Anmut der Leoparden oder dem nächtlichen Lachen der Hyänen. Jede Bewegung trägt zur endlosen Symphonie der Natur bei. Jedes Spezies hat ihre eigene Rolle. Raubtiere sorgen für das Gleichgewicht, Beutetiere nähren das Leben, Nomaden beginnen neue Zyklen und mächtige Herden wie die Kappbüffel halten die Gesetze der Savanne aufrecht. Alle sind durch brutale und wundersame Beziehungen miteinander verbunden, in denen Leben und Tod mit jedem Atemzug miteinander verflochten sind. Und wenn die Sonne hinter den fernen Hügeln untergeht, bereiten sich die Ebenen auf einen neuen Tag vor. Neue Jagden werden stattfinden, neue Junge werden geboren werden und der uralte Kreislauf des Überlebens wird sich fortsetzen, so wie er es seit Millionen von Jahren tut. Die afrikanischen Ebenen schlafen nicht. Sie verändern nur ihren Rhythmus, aber sie haben nie aufgehört zu atmen. Jedes Jahr machen sich Millionen von Tieren in der afrikanischen Savanne gleichzeitig auf den Weg. Nicht aus freien Stücken, sondern um zu überleben. Inmitten von Dürre, Raubtieren und tödlichen Flüssen ist jeder Schritt ein Glücksspiel um Leben und Tod. Das ist die große Wanderung, der unaufhörliche Herzschlag der Serengeti-Ebene. Die große Wanderung der afrikanischen Savanne. Die Morgendämmerung breitet sich langsam über die Savanne der Serengeti aus. Das frühe Licht berührt sanft die ausgedörrte Erde, deren tiefe Risse von Monaten ohne Regen zeugen. Die Luft flimmert in der frühen Hitze und trägt den Geruch von Staub, verbranntem Gras und der stillen Vorfreude auf das Leben mit sich. Jedes Jahr, wenn die Trockenzeit zurückkehrt, tritt die afrikanische Savanne in eine kritische Phase ein.
Hier steht das Leben nicht still, es bewegt sich. Mehr als 2 Millionen Huftiere, Gnus, Zebras und viele andere Antilopenarten beginnen eine Reise, die sich über Tausende von Kilometern erstreckt. Das ist keine Entscheidung, es ist Instinkt, geschmiedet durch Zehntausende von Jahren der Evolution. Von oben betrachtet erscheint die Wanderung wie eine kolossale Lebensader, die sich über den Kontinent erstreckt. Jeder Schritt ist ein Glücksspiel, jeder Tag ist ein Kampf zwischen Leben und Tod. Und an der Spitze dieser lebenden Flut stehen die Gnus. Gnus sind nicht die anmutigsten Tiere der Savanne. Ihre schweren Körper, großen Köpfe und weit gebogenen Hörner lassen sie unbeholfen wirken. Aber lassen Sie sich nicht vom Aussehen täuschen. Sie sind die Ausdauerathleten der Wildnis. Hunderttausende von Tieren bewegen sich als eine einzige einheitliche Masse. Sie sind Grasfresser und vollständig von frischen Grassprossen abhängig, die nach dem Regen sprießen. Erstaunlich ist ihre Fähigkeit, das Wetter zu spüren. Gnus können den Geruch von Regen und Feuchtigkeit in der Luft von großer Entfernung wahrnehmen und führen die gesamte Herde in Gebiete, in denen noch Leben vorhanden ist. Nur wenige Tage alte Kälber müssen der Herde folgen. Sie lernen fast sofort zu stehen, zu laufen und Gefahren auszuweichen. In der Savanne ist kein Platz für Langsamkeit. Aber die Dichte selbst birgt Gefahren. Daustwolken verschleiern die Sicht, schwache, alte oder verletzte Tiere bleiben leicht zurück. Und dann tauchen die Raubtiere auf. Inmitten des wogenden Grasmeeres gibt es Augen, die niemals blinzeln. Löwinnen liegen flach auf dem Boden, ihre Muskeln angespannt, ihr Braten fast im Wind verschwindend. Sie beeilen sich nicht. In der Savanne reicht ein einziger Moment der Schwäche, um das Schicksal zu entscheiden. Dann geschieht es. Ein Schritt, der etwas langsamer ist. Eine kleine Lücke in der Herde. Der Angriff beginnt. Ein Gnu fällt, die Löwen haben gesiegt.
Der Fluss des Lebens geht weiter. Der Tod ist hier kein sinnloses Ende, er ernährt die Raubtiere und erhält das fragile Gleichgewicht des Ökosystems aufrecht. In der Savanne der Serengeti wird Leben immer mit anderem Leben bezagt. Und während die Gnu-Herden ihre Reise fortsetzen, folgt ihnen still eine andere Spezies. Körper mit schwarz-weißen Streifen, die eine unverzichtbare Rolle in dieser Symphonie des Überlebens spielen. Den Gnus folgen schwarz-weiß gestreifte Gestalten, die Steppenzebras. Sie bewegen sich in kleinen Familiengruppen, aber wenn sie sich der Wanderung anschließen, verschmelzen Zehntausende von Individuen zu einer lebenden Welle, die sich bis zum Horizont erstreckt. Jedes Zebra hat ein einzigartiges Muster. Keine zwei Streifenmuster sind identisch, eine persönliche Signatur, die durch Millionen von Jahren der Evolution geformt wurde. Aber diese Streifen dienen nicht nur zur Identifizierung. Sie sind ein ausgeklügelter Überlebensmechanismus. Wenn Zebras sich gemeinsam fortbewegen, verschmelzen ihre Streifen mit Taub und Licht, erzeugen eine Illusion von Bewegung. Für Löwen oder Hyänen wird das Sehvermögen getäuscht, die Grenzen zwischen den einzelnen Tieren verschwimmen. In einem entscheidenden Moment kann diese Verwirrung über das Überleben entscheiden. Zebras spielen auch eine besondere Rolle bei der Wanderung. Im Gegensatz zu Gnus, die sich nur von frischem Gras ernähren, haben Zebras ein starkes Verdauungssystem und können auch älteres, zäheres Gras fressen. Während sie durchziehen, wird das Land gerodet, wodurch Bedingungen für das Wachstum von neuem Gras geschaffen werden, die perfekte Nahrungsquelle für diejenigen, die ihnen folgen. Sie verfügen über ein bemerkenswertes räumliches Gedächtnis. Wanderungsrouten und Wasserstellen, die vor vielen Jahren existierten, sind im kollektiven Gedächtnis gespeichert. Darum fungieren Zebras oft als Zeitnehmer und helfen der Herde, sich in der weiten Savanne nicht zu verirren. Doch trotz ihrer Wachsamkeit und Zusammengehörigkeit können Zebras der Gefahr nicht entkommen. Besonders gefährdet sind neugeborene Fohlen. Löwen, Leoparden und Wildhunde lauern ständig und warten auf Momente der Unruhe. Wenn sie angegriffen werden, fliehen Zebras nicht einfach. Sie wehren sich und treten mit der Kraft ihrer Hinterbeine nach den Raubtieren, einen Tritt, der stark genug ist, um Knochen zu brechen. Inmitten des Chaos der Wanderung sind Zebras sowohl ein visueller Schutzschild als auch ein unverzichtbares ökologisches Bindeglied.
Sie führen nicht an und laufen auch nicht hinterher, aber ihre Anwesenheit hilft der Wanderung, einen Rhythmus zwischen Chaos und Ordnung aufrechtzuerhalten. Neben den Gnus nehmen auch viele andere Antilopenarten an der Wanderung teil. Thomson-Gazellen sind kompakt und extrem schnell. Mit kurzen Sprintstücken und plötzlichen Richtungswechseln entkommen sie ihren Raubtieren. Grant-Gazellen sind größer und trockenheitstoleranter, sodass sie viele Tage ohne Wasser auskommen können. Wendige Impalas springen hoch und weit, um Gefahren zu ausweichen und Warnsignale an die gesamte Herde zu senden. Jede Art hat ihre eigene Strategie, aber alle werden von demselben Bedürfnis angetrieben, Wasser und frisches Gras zu finden. Die Wanderung zieht auch Raubtiere an. Afrikanische Wildhunde jagen in Rudeln und verfolgen ihre Beute mit präziser Koordination, bis sie erschöpft ist. Tüpfelhyänen sind intelligent und anpassungsfähig und können jagen oder Beute stehlen, wenn sich die Gelegenheit ergibt. Leoparden pirschen sich lautlos an den Rand der wandernden Herden heran und starten blitzschnelle Angriffe aus dem Schatten. Löwen wählen strategische Positionen und nutzen ihre kollektive Stärke, um große Beutetiere zu erlegen. In der Savanne gehört keine Wanderung nur den Beutetieren. Jeder Schritt des Lebens ist auch eine Quelle des Lebens für Raubtiere und hält das Ökosystem im Gleichgewicht. Am entfernten Rand der Wanderung, wo sich die Bewegung verlangsamt, nähern sich massive Gestalten. Es sind afrikanische Elefanten, die größten Landtiere der Erde und auch die intelligentesten Wesen der Savanne. Jeder ihrer Schritte wiegt mehrere Tonnen, wird jedoch mit Sorgfalt auf den Boden gesetzt. Elefanten beeilen sich nicht. Sie bewegen sich mit der Gelassenheit derer, die dieses Land seit vielen Generationen durchqueren. Elefantenherden werden von der ältesten Kuh, der Matriarchin, angeführt. In ihrem riesigen Gehirn ist eine Karte der Savanne gespeichert, alte Pfade, Wasserstellen, die nur während der Dürre erscheinen, Orte, die in der Vergangenheit einmal die gesamte Herde gerettet haben. Für Elefanten ist das Gedächtnis der Schlüssel zum Überleben. Kälber werden immer in der Mitte der Formation gehalten. Um sie herum befinden sich erwachsene Weibchen, wachsame Tanten, die bereit sind, sie um jeden Preis zu beschützen.
Elefantenbabys sind noch ungeschickt, ihre Rüssel sind noch nicht vollständig unter Kontrolle und die Welt um sie herum ist voller Gefahren. Staub wirbelt sanft im spärlichen Busch auf. In der riesigen Elefantenherde passiert ein kleiner Fehler. Ein Kalb bleibt zurück. Wenige Meter, aber in der Savanne kann diese Entfernung mit dem Leben bezahlt werden. Im Schatten haben Löwinnen es gesehen. Sie drücken sich tief auf den Boden und nähern sich Schritt für Schritt, ohne ein Geräusch zu machen. Für sie ist ein Kalb ein gefährliches Ziel, aber auch eine seltene Gelegenheit, die sie sich nicht entgehen lassen können. Dann stürmen die Löwen plötzlich los. Der Moment der Anspannung dauert an. Die Elefantenmutter trompetet laut, die Ohren weit gespreizt, die Stoßzähne direkt auf die Raubtiere gerichtet. Eine Warnung, die keiner Übersetzung bedarf. Nur Sekunden später ziehen sich die goldenen Gestalten lautlos ins Gebüsch zurück. Das Kalb wird zurück in die Mitte der Herde gezogen. Die Reise geht weiter. In der Savanne gewinnen Raubtiere nicht immer. Manchmal zwingt die Kraft der Einheit den Tod zur Umkehr. Im Gegensatz zu anderen Arten sind Elefanten nicht nur auf der Suche nach Wasser. Sie prägen auch die Landschaft. Jeder abgebrochene Ast, jedes mit dem mächtigen Rüssel gegrabene Wasserloch schafft Überlebenschancen für unzählige andere Arten. Elefanten sind die stillen Architekten des Ökosystems. Und während die Elefantenherde weiter in Richtung Horizont zieht, sinken ihre massiven Fußabdrücke tief in den ausgedörrten Boden, wie eine Erinnerung daran, dass es in diesem harten Kreislauf des Überlebens immer noch Wesen gibt, die die Erinnerung, die Verbundenheit und die Widerstandsfähigkeit der gesamten Savanne in sich tragen. Vor der Wanderung taucht ein Fluss auf, breit, schlammig und still. Es verspricht Leben, verbirgt aber auch den Tod. Es gibt keinen anderen Weg. Um weiterzukommen, müssen sie ihn überqueren. Gnus versammeln sich am Flussufer und zögern. Der Instinkt warnt vor Gefahr, aber hinter ihnen liegt trockenes Land und vor ihnen frisches Gras.
Es reicht, wenn sich ein einzelnes Tier ins Wasser stürzt und die gesamte Herde wird folgen. Der Moment kommt schnell. Die Oberfläche des Flusses explodiert plötzlich unter dem Donnern von Hufen und spritzendem Wasser. Unter der trüben Strömung haben Nilkrokodile lange gewartet. Sie bewegen sich kaum und sparen ihre Energie für den entscheidenden Moment. In einem Augenblick werden einige Tiere unter Wasser gezogen. Nicht die Schwächsten, sondern die Unglücklichsten. Auch Zebras stürzen sich ins Wasser und schwimmen kraftvoll durch die wirbelnde Strömung. Aber keine Tierart ist davon ausgenommen. Die Überquerung des Flusses dauert nur wenige Minuten. Als die ersten Tiere das andere Ufer erreichen, wird das Wasser allmählich wieder ruhig. Die Krokodile verschwinden unter der Oberfläche und hinterlassen nur noch kreisende Wellen. Es gibt keine absoluten Gewinner. Nur diejenigen, die überlebt haben. Und ein neues Kapitel der Reise, das vor ihnen liegt. Auf der anderen Seite des Flusses zeigt die Savanne ein neues Gesicht. Üppige Teppiche aus frischem grünem Gras erstrecken sich bis zum Horizont. Die Belohnung für diejenigen, die überlebt haben. Mit dem neuen Gras beginnt ein entscheidender Moment. Die Paarungszeit. Weibchen, die ihre Jungen während der strapaziösen Reise getragen haben, suchen nun ruhige Flecken Land auf. Innerhalb weniger Tage kommen Tausende von Neugeborenen zur Welt. Nach nur wenigen Minuten stehen sie auf. Ihre Beine zittern noch, doch sie müssen schon bereit sein zu laufen. In der Savanne bedeutet Geburt Gefahr. Raubtiere sind immer in der Nähe. Aber Massengeburten sind eine Überlebensstrategie. Wenn die Jungen gleichzeitig geboren werden, verteilt sich das Risiko und die meisten werden überleben. Die Rufe der Herde hallen über die Graslandschaften. Die Mütter erkennen ihre eigenen Jungen unter Tausenden anhand ihres Geruchs, ihrer Stimme, ihrer instinktiven Erinnerung. Die einst ausgedünnte Savanne ist nun voller neues Leben. Winzige, unsichere Schritte eröffnen einen neuen Zyklus, in dem der Tod der Hoffnung gewichen ist. Der uralte Kreislauf geht weiter. Und die große Wanderung, obwohl noch nicht beendet, hat ihre wichtigste Aufgabe erfüllt:
das Leben zu erhalten. Während die Sonne langsam über der Savanne untergeht, werfen die Herden lange Schatten auf die dunkelrote Erde. Die große Wanderung geht weiter, wie schon seit Zehntausenden von Jahren. Still, ausdauernd und seltsam präzise. Jeder Schritt einer Antilope, jede Spur der Stoßzähne eines Elefanten, jeder Sprung eines Neugeborenen ist Teil eines perfekten Systems, das die Natur geschaffen hat. Dort existiert keine Spezies für sich allein. Beute ernährt Raubtiere. Raubtiere halten die Herden gesund und die Savanne wird durch jede Regen- und Trockenzeit neu geboren. Aber dieser Kreislauf ist nicht unveränderlich. Heute steht die Migration, einst eine ununterbrochene Lebensader Afrikas, vor neuen Grenzen. Zäune, Straßen, schrumpfendes Lebensräume und der Klimawandel. Wenn nur ein Abschnitt der Route unterbrochen wird, kann der gesamte Lebensfluss zum Stillstand kommen. Beim Schutz der Natur geht es nicht nur um die Erhaltung wildlebender Tiere. Es geht darum, die unsichtbaren Verbindungen zwischen Land, Wasser, Gras und Lebewesen zu schützen. Verbindungen, die das Leben auf Erden schon lange vor dem Erscheinen des Menschen aufrechterhalten haben. Wenn wir die Savanne schützen, bewahren wir nicht nur ein großartiges Schauspiel. Wir schützen eine Geschichte, die sich noch immer entfaltet. Eine Geschichte von Anpassung, Widerständigkeit und Gleichgewicht. Und solange die Herden noch frei unter dem afrikanischen Himmel wandern können, wird der wilde Herzschlag der Erde weiterhallen. Warum gehen sie? Warum geben sie ihre Sicherheit auf, um sich der Gefahr zu stellen? Was treibt Millionen von Lebewesen dazu, Berge, Flüsse und Ozeane zu überqueren, Seite an Seite mit dem Tod zu wandern, der in den Schatten lauert? Vielleicht ist es das älteste Gebot, das in der Natur selbst verankert ist. Um zu überleben, müssen sie weitergehen. Die brutalsten Wanderungen der Erde. Teil 2. Der Sonnenaufgang bricht langsam über den Ebenen der Serengeti an. Die ersten Sonnenstrahlen fallen auf die rissige Erde, wo die Hitze der fernen Wüste zu glühen beginnt und die Luft zum Zittern bringt. Die Trockenzeit ist zurückgekehrt und mit ihr beginnt erneut die größte Wanderung der Erde.
Über die weite, scheinbar unendliche Landschaft strömen Millionen von Gnus und Zebras. Einer nach dem anderen, Herde um Herde, verschmelzen sie zu einem lebenden Fluss, der durch Afrika fließt. Das Donnern ihrer Hufe hallt auf dem harten Boden wider und vermischt sich mit dem Pfeifen des Windes und dem wirbelnden Staub zu einem Soundtrack für eines der majestätischsten Spektakel unseres Planeten. An der Spitze marschieren die Zebras. Wilde Pferde mit schwarz-weißen Streifen, die sich nie wieder wiederholen. Keine zwei sind gleich. Jedes ist ein Meisterwerk, das die Natur mit Geduld geschaffen hat. Nicht nur wegen seiner Schönheit, sondern auch als Schutzpanzer zum Überleben. In Bewegung verschwimmen ihre Streifen zu einer flimmernden Illusion, die Löwen und Hyänen verwirrt und es fast unmöglich macht, ein Ziel zwischen den glitzernden Wellen aus Licht und Staub zu erkennen. In ihrem Gedächtnis sind die Karten der Täler und Flüsse gespeichert, die letzten Orte, an denen das Gras nach den kurzen Regenfällen grün bleibt. Die Gnus folgen ihnen, geleitet von einem außergewöhnlichen Instinkt, der Fähigkeit, Feuchtigkeit von Dutzenden von Kilometern Entfernung zu erkennen. Zusammen bilden sie eine riesige Wandergemeinschaft. Gedächtnis und Instinkt verschmelzen zu einem einzigen Herzschlag des Überlebens. Von oben betrachtet wirkt die Wanderung wie ein bewegter Teppich. Schwarze und weiße Streifen der Zebras verflochten mit den grauen Wellen der Gnus. Eine zugleich chaotische und harmonische Szene, ein lebendiges Zeugnis der Widerstandsfähigkeit und Beharrlichkeit des Lebens in dieser unwirtlichen Gegend. Aber die Serengeti ist nicht nur das Reich der Reisenden. Sie ist auch das Reich der Jäger. Im goldenen Gras duckt sich ein Löwenrudel und verschmilzt fast perfekt mit der Erde. Ihre Augen sind auf die sich nähernden Zebras gerichtet. Im Handumdrehen zerstreut sich die Herde. Staub wirbelt auf, Schreie hallen über die Ebene. Ein junges Fohlen rutscht aus und wird von seiner Mutter getrennt. Von hinten stürmt eine Löwin schnell, präzise und gnadenlos heran. Ein Sprung.
und das junge Leben erlischt, während die große Wanderung in Richtung Horizont weitergeht. Hier ist der Tod nicht das Ende, sondern Teil des ewigen Kreislaufs. Alle Lebewesen, ob Raubtiere oder Beute, spielen ihre Rolle in der großen Symphonie des Überlebens, die die afrikanischen Ebenen prägt. Als die Sonne ihren höchsten Punkt erreicht, wirbelt der Staub weiterhin über den ausgetrockneten Ebenen. Die Herden von Zebras und Antilopen ziehen weiter, den Blick nach Norden gerichtet, zum Land des frischen Grases, wo das Leben von Neuem beginnt. Und wie unzählige Generationen vor ihnen werden sie Flüsse, Länder und Gefahren durchqueren. Denn für sie endet diese Reise niemals. Tausende Kilometer von den afrikanischen Ebenen entfernt, im weiten Indischen Ozean, erwacht die Insel Christmas nach den ersten Regenfällen der Saison. Aus dem Regenwald kommen Millionen von roten Krabben hervor, die den Boden purpurrot färben, wenn sie ihre wundersame Wanderung zum Meer beginnen. Während der Trockenzeit verstecken sie sich unter der Erde, um nicht auszutrocknen. Erst wenn der Regen kommt und die Luft feucht wird, können sie ihre Verstecke sicher verlassen. Die Feuchtigkeit ist das Signal, das einen seit Millionen von Jahren in ihren Genen verankerten Wanderinstinkt weckt. Jede rote Krabbe trägt die leuchtende Farbe des Lebens, einen Farbton, der aus Carotinoid-Pigmenten entsteht, die sie vor UV-Strahlen und der sengenden tropischen Sonne schützen. Wenn sich Millionen von ihnen gemeinsam fortbewegen, scheint der Boden zu wogen und schafft eines der beeindruckendsten Naturschauspiele. Ihre Reise ist voller Herausforderungen. Die Krabben müssen Wälder, Straßen, Klippen und den Verkehr überwinden. Viele kommen dabei ums Leben. Andere fallen den verrückten gelben Ameisen und Raubtieren zum Opfer. Dennoch geht die Wanderung weiter. Beständig und unerbittlich wie der Herzschlag der Insel. Um dieses Naturwunder zu bewahren, haben Behörden und Einheimische Zäune, Überführungen und Tunnel speziell für die Krabben gebaut. Mehrere Wochen lang halten die Fahrzeuge an, um der Roten Armee Platz zu machen. Ein seltenes Symbol für die Harmonie zwischen Mensch und Natur. Am Meer angekommen, legen die Weibchen Millionen von Eiern im Salzwasser ab. Die winzigen Larven treiben monatelang im Ozean, bevor sie zur Insel zurückkehren, wo der Lebenszyklus von Neuem beginnt.
Die Mütter kehren langsam in den Wald zurück, erschöpft aber zufrieden, und verschwinden wieder unter den feuchten Blättern. Zwischen dem Rauschen der Wellen und dem Prasseln des Regens endet die Wanderung so, wie sie begonnen hat. Still, aber majestätisch. Denn auf dieser kleinen Insel geht das Leben weiter, zyklisch und beständig, wie der Puls der Erde. Auf der anderen Seite des tiefblauen Ozeans sind die Giganten der Meere in Bewegung. Es handelt sich um Buckelwale, die Säugetiere, die die längste Wanderung der Welt unternehmen und jedes Jahr mehr als 18.000 Kilometer zurücklegen. Sie verlassen die kalten, nahrungsreichen Gewässer der Antarktis und begeben sich in die warmen Meere des Äquators, einen sicheren Zufluchtsort, um ihre Jungen zur Welt zu bringen und aufzuziehen. In den ruhigen Gewässern wiegen die Mütter ihre neugeborenen Kälber sanft in den Armen und bringen ihnen das Atmen, Schwimmen und Singen ihrer ersten Lieder bei. Der Gesang der Buckelwale hallt unter Wasser über Dutzende von Kilometern wider. Er ist ein Ruf an ihre Artgenossen und dient ihnen als Navigationshilfe. Jedes Männchen hat seine eigene Melodie, die sich jedes Jahr wie der lebendige Rhythmus des Ozeans weiterentwickelt. Wenn die warme Zeit vorbei ist, kehren sie in die eisigen Gewässer zurück, um sich wieder zu ernähren. Dieser Zyklus wiederholt sich Jahr für Jahr, eine unendliche Sinfonie des Meeres. Und in diesem selben Ozean begibt sich ein weiterer stiller Reisender auf seine eigene Reise. Es handelt sich um die grüne Meeresschildkröte, ein Lebewesen, das die Erinnerung an die Tiefen in sich trägt und seinem Geburtsort unerschütterlich treu bleibt. Nach mehr als 20 Jahren, in denen sie durch die Ozeane getrieben sind, kehren die ausgewachsenen Weibchen an dieselben Strände zurück, wo sie geboren wurden, und legen Tausende von Kilometern zurück, um ihre Eier abzulegen. Im Mondlicht kriechen sie über den Sand, graben tiefe Nester, legen vorsichtig Hunderte von weißen, runden Eiern und kehren still zum Meer zurück. Wochen später schlüpfen die winzigen, zerbrechlichen Jungtiere, doch von ihrem Instinkt getrieben zu den Wellen zu laufen. Die meisten davon werden Raubtieren zum Opfer fallen, aber die wenigen Überlebenden werden im offenen Meer aufwachsen, getragen von den Strömungen. Und 20 Jahre später werden sie an dieselbe Küste zurückkehren und die Reise ihrer Mütter fortsetzen. Von den singenden Buckelwalen, die nach Hause zurückkehren, bis zu den grünen Schildkröten, die ihre alten Strände wiederfinden, bewahrt der Ozean die Erinnerung des Lebens selbst. Jeder Weg unter den Wellen führt zurück zum Anfang, wo der ewige Kreislauf der Natur neu geschrieben wird, in Stille und Sturm.
Die Wellen der Küste verschwinden in den Wolken, und während der Regen vom Meer zum Land wandert, kehrt die Reise des Lebens in die afrikanischen Ebenen zurück. Dort, unter einem glühenden Himmel, setzen die Zebraherden ihren Marsch fort. Nach wochenlanger Reise durch die sengende Savanne erreichen die Zebras und Gnus endlich das Ufer des Mara-Flusses. Vor ihnen erstreckt sich ein reißender, schlammiger und gefährlicher Wasserstrom. Unter der scheinbar ruhigen Oberfläche lauern riesige Nilkrokodile, regungslos, aber voller Kraft. Die Zebras versammeln sich am Ufer des Flusses mit wachsamen und vorsichtigen Augen. Sie wissen, was unter der Oberfläche lauert, aber Durst, Hunger und Überlebensinstinkt lassen ihnen keine andere Wahl. Das führende Zebra tritt vor, senkt den Kopf, um das Wasser zu probieren, und taucht plötzlich unter. In diesem Moment folgen ihm hunderte weitere und verursachen eine lebende Flut aus Hufen, Wiehern und weißem Schaum. Inmitten des Chaos wird ein Zebrafohlen von der Herde getrennt. Unter der Oberfläche greifen Nilkrokodile an, reißen ihre Mäuler auf und schnappen sich das wehrlose Fohlen. Am Ende wird das Zebrafohlen zu einem Festmahl für die gnadenlosen Jäger der Mara. Nach dem Sturm der Überquerung empfängt die Masai Mara die erschöpften Herden mit sanftem Grün. Die Wolken hängen noch tief und der kurze Regen hat den Duft von frischem Gras und feuchter Erde hinterlassen. Inmitten dieser Ruhe verstreuen sich die Zebras und Gnus, um sich nach Wochen des Hungers und der Erschöpfung auszuruhen und zu fressen. Die Regenzeit bringt neues Leben. Während die Graslandschaften wieder aufleben, beginnt die Geburtszeit, eine zärtliche Symphonie aus Natur und Instinkt. Jedes Zebraweibchen verlässt die Herde, um einen ruhigen Platz inmitten des sanften Grasmeers zu finden, wo es sein Fohlen zur Welt bringt. Hunderte, dann Tausende von Fohlen werden gleichzeitig geboren. Es ist die perfekte Überlebensstrategie der Natur. Wenn alles Leben gleichzeitig zur Welt kommt, können die Raubtiere nicht alle töten. In dieser Szene taumelt ein junges Zebra durch das nasse Gras.
Sein Wiehern ist schwach, seine Augen öffnen sich noch, voller Stauden über die weite Welt, die es umgibt. Aber die Dunkelheit ist nie weit. Aus einem Stück Gras in der Ferne nähert sich eine einsame Hyäne lautlos, den Körper dicht am Boden und mit kalten, unblinzelnden Augen. Ihr erster Angriff ist blitzschnell, aber die Zebramutter dreht sich gerade noch zur rechten Zeit um und schlägt mit ihren kräftigen Hinterbeinen zu. Die Hyäne wird weggeschleudert, fällt ins Gras und zieht sich zurück. Wobei sie eine leichte Spur von Fußabdrücken hinterlässt. Und bald kehrt die Trockenzeit zurück. Das junge Gras wird unter der Sonne verdorren. Und der Instinkt zur Wanderung wird wieder erwachen. Die Neugeborenen von heute werden eines Tages die Anführer von morgen sein und den ewigen Kreislauf des Lebens in den afrikanischen Ebenen fortsetzen. Einem Land, in dem jeder Neuanfang mit einem Abschied einhergeht. Während die Sonne über der afrikanischen Savanne untergeht, verschwindet das goldene Licht zwischen den Wolken im Norden. Auf der anderen Seite der Erde erwacht eine andere Welt. Ein Reich aus Eis und Wind, in dem die Sonne nie ganz untergeht und die Nordlichter wie der Atem des Planeten selbst am Himmel tanzen. Hier, inmitten der weiten Weiße, beginnen sich die Rentiere zu bewegen. Frühling ist gekommen und weckt den Wanderinstinkt, der über unzählige Generationen weitergegeben wurde. Rentiere haben einen ausgeprägten Geruchssinn und können sogar unter tiefem Schnee vergrabene Flechten aufspüren. Ihre breiten, leichten Hörner helfen ihnen, sich durch das Eis zu graben, Nahrung zu finden und sich gegen Raubtiere zu verteidigen. Aber diese Reise ist voller Gefahren. Kalte Winde schneiden wie Messer, schmelzendes Eis macht den Weg tückisch. Und irgendwo hinter ihnen folgen ihnen graue Wölfe, still und beharrlich, und warten den Moment ab, um die schwächsten Jungtiere anzugreifen. Als die Herde das Land im Norden erreicht, schmilzt das Eis und zartes Gras bedeckt die Täler. Die Weibchen halten an, um ihre Jungen zur Welt zu bringen. Die Fohlen werden geboren mit einem Fell, das so weich ist wie Nebel, und stehen innerhalb weniger Minuten auf den Beinen. Denn in dieser Gegend kann ein einziger Moment der Schwäche das Ende bedeuten. Der Sommer vergeht schnell. Wenn die kalten Winde zurückkehren, ziehen die Rentiere erneut nach Süden, durchqueren Berge, Wälder und Gletscher. Die Reise erstreckt sich über mehr als 5000 Kilometer und gehört damit zu einer der längsten Wanderungen der Erde.
Unter dem rosafarbenen Abendhimmel des Nordens bewegt sich die Herde wie ein glänzender Silberstrom über den Schnee. Sie folgen dem Weg, den ihre Vorfahren seit Tausenden von Jahren zurückgelegt haben. In diesem abgelegenen Winkel der Welt ist Bewegung nicht nur Instinkt, sondern Schicksal. In den schneebedeckten Bergen des Nordens beginnt die Schneeschmelze. Das Wasser aus Tausenden von Bächen fließt in die Flüsse und weiter ins Meer. An der Schnittstelle von Salzwasser und Süßwasser werden die Lachse unruhig und beginnen ihre Reise zurück nach Hause. Die letzte Reise ihres Lebens. Der Fluss empfängt sie mit Prüfungen. Turbulentes Wasser, scharfe Retzen, imposante Wasserfälle. Doch mit jedem Sprung kommen sie ihrem Geburtsort näher. Es ist der Aufstieg aus dem Ozean. Aber diese Reise besteht nicht nur aus Wasser und Steinen. An den Ufern der Bäche lauern riesige Braunbären. Sie stehen fest im eiskalten Strom, den Blick starr auf ihr Ziel gerichtet und warten auf den perfekten Moment. Wenn ein Lachs springt, schwingt die Pfote des Bären schnell durch die Luft und holt den Fisch mit einer einzigen perfekten Bewegung aus dem Wasser. Der Fluss fließt weiter und die Lachse schwimmen weiter. Nur wenige schaffen es, alle Herausforderungen zu meistern und die seichten Gewässer zu erreichen, in denen sie geboren wurden. Dort, zwischen Kies und kristallklaren Bächen, legen die Weibchen sanft Tausende von Eiern ab, während die Männchen sie an ihrer Seite beschützen. Wenn sie ihre Aufgabe erfüllt haben, fallen sie erschöpft um und ihre Körper werden zur Nahrung für die nächste Generation. Wochen später schlüpfen die jungen Lachse, winzig, zerbrechlich, aber bereits mit dem Instinkt zu wandern. Sie lassen sich langsam ins Meer treiben und beginnen ihre eigene Reise, denselben Weg, den ihre Eltern gerade zurückgelegt haben. Von den sonnenverbrannten Ebenen der Serengeti bis zu den kalten Meeren des Nordens, von den purpurroten Flüssen der Krabben auf Christmas Island bis zu den weißen Tundren, in denen die Rentiere umherstreifen, sind alle Lebewesen der Erde auf ihrer eigenen Reise. Jede Art, jede Reise unterscheidet sich in ihrem Ort, aber sie alle haben dasselbe Wesentliche gemeinsam: den Wunsch zu überleben. Aus dem Schlamm, aus den Wellen, aus dem Wind, aus dem Schnee bewegen sie sich, ertragen Hunger, Raubtiere und Stürme, nur um den unendlichen Kreislauf des Lebens fortzusetzen. Die Erde dreht sich, die Jahreszeiten wechseln, das Wasser fließt, der Regen fällt und diese Reisen gehen weiter, unaufhörlich.
Denn die Natur steht niemals still. Alle Lebewesen, ob klein oder mächtig, spielen ihre Rolle in der ewigen Symphonie dieses Planeten, auf dem das Leben niemals wirklich endet, sondern sich verwandelt und von Neuem beginnt. Immer wieder. Für immer.